Von wo sind ihr? Bischofszell. Okay, ich frage gar nicht. Nein, komm. Okay, und du? Bischofszell. Was ist das für ein Ort? Im Thurgau. Bischofszell. Habt ihr etwas von Bischofszell gehört? Okay, ich bin einfach Ausländer. Komm, hör auf. Hey, yo zusammen, was geht ab? Ich bin David und willkommen auf meinem Kanal. Wir sind heute in St. Gallen unterwegs und ich stelle einfach Freestyle-Fragen. Ich weiß nicht, ich denke mir jetzt nicht dabei, ich stelle einfach Fragen. Let's go. Was läuft in St. Gallen? Bis jetzt nicht. Erst im Sommer läuft. Was heißt das? So im Oktober Olma und so St. Gallen Fest. Das ist Sommer für dich. Ja, Sommer, ja, Ferien halt. Schaffen, schaffen. Ja, und sonst? Viel Mädchen, geile Orte zum Hängen, geile Shisha-Bar. Ja. Geile Shisha-Bar. Ja, eigentlich nicht. Es sind nur Junkies, die da rumschreien und schlägern. Sonst nichts. St. Gallen läuft nicht viel, gar nicht. Gar nicht? Nein. Hat so gar keine Sehenswürdigkeit, wo man sagt, okay gut, das lohnt sich da. Doch, es hat schon, aber nicht gerade da St. Gallen City. Ich hätte gesagt, Wo? Rorschach, da ist schon am See so. Was hat's dort? See. Ja, kannst du See spazieren oder so. Wo gibt's noch? Marktplatz. Ja. Es Ist eigentlich tot, checkst. Nicht. Boah, ein bisschen viel Polizei umeinander. Also nichts, aber so Samstag, Sonntag manchmal so am Abend. Da nichts, wo ihr sagt, okay gut, es lohnt sich da anzukommen. Doch. So Grütli, Fußballplatz. Es kommt drauf an, ab und zu gibt es ein bisschen Action, aber es ist nichts Besonderes. Da passiert so oft so Sachen, so wie so korrupt ist ja voll. Oho. Ja, fix ist durch da, also Ja. keinen Respekt. Okay, habt ihr Respekt? Ja, es ist normal. Ja, immer, immer, immer. Ich bin der anständigste Typ, Bro. Was machen Sie jetzt gerade? Schule, Beruf? Ja, also ich mache Lehre als Automech. Automobilassistent. Ich bin noch am Lehrer suchen. Wie viel Lehrer bist du? Erste. Hast du die Lehrstelle schnell bekommen? Sehr schnell, 2 Monate. Also das ist schon schnell. Hast du gute Noten? Nicht gut. Wie hast du die Lehrstelle bekommen? Gute Kontakte von Familie und guter Jobcoach. Ja. Ist das ein Familienbusiness? Nein, aber Kollegen von Familie, deswegen. Ich mache Systemgastronom, zweite Lehrjahr. Ich habe Lehre gehabt, ich habe abgebrochen, aber Wieso? ich einfach nicht mehr gut gewesen, checkst. Hat mir nicht gepasst. Was hast du für eine Lehre gemacht? Logistiker. Okay, ja, das ist schon tough. Ja? System Gastronomie, genau. Das ist ja, wie soll ich sagen, das ist einfach im Resti so Essen verteilt, oder? So Kellnermäßig. Jein. Also Was ist das genau? Ist eigentlich praktisch durch das ganze Resti, machst alles. Von Koch, Verkauf, Marketing technisch, durch alles das ganze. Das ist Dings, System Gastronomie. Okay, ich hab's nicht gewusst. Was ist dein Plan? Ich suche Lehre jetzt. Was für eins? Ich bin mehrere am Schicken, checkst. Ich schau mal, was Aber gut. was wäre dein Favorit? Anlageführer. Wieso das denn? Ich finde, das ist ein chilliger Job, checkst. Du willst einen chilligen Job, Ja. wo du viel Cash machen kannst. Ja. Farbe, also mit Kindern. Aufhabe mit Kindern, aber mit Älteren. Okay, was ist die Erfahrung gewesen dort, die ihr gemacht habt, wo ihr sagt, okay gut, das ist mir richtig im Kopf geblieben? Ich habe mal ein Kind gewickelt und nachher ist Scheisse runtergefallen. Aber Kate, Ja, auf der Body haben wir putzen. Okay, solange es nur auf dem Boden ist, ist es ja okay. Solange es nicht also- auf den Schuhen ist, fink, okay, fink. Ah, mir ist es noch nie gewesen, zum Glück. Bei mir sind zwei Kinder abgehauen. Die Kinder sind einfach so abgehauen. Sie sind gekommen und dann sind sie irgendwie hässlich gewesen und dann sind sie abgehauen. Und dann bin ich und nochmal eine Mitarbeiterin, die am Suchen gewesen. Also hey, Leute, falls es eine Fabi hat, was ist die Szene? Kita dort? Schreibt es mal in den Kommentaren. Wie sind ihr in der Schule drauf? Schlecht. Wieso, Bro? Keine Ahnung. Lernst du überhaupt von die Sachen? Ja. Da habe ich von Abu. Der ist von Abu. Ja, Abu Becker. Geht so. Machst du etwas für Schule? Ja. Ja, also läuft nicht gerade so gut, aber jetzt gerade verbessere ich mich. Aber ich bin früher noch zum Beispiel am Anfang nicht so gut. Immerhin, okay, immerhin verbesserst du dich. Ja, ich bin im Durchschnitt so normal. Scheiße. Also ihr habt ein bisschen allgemeine Fragen wollen. Hä? Erste Frage ist jetzt, wie viele Einwohner hat St. Gallen? 100.000, nein, 1 Million. Vielleicht um die 70.000. 50.000 ungefähr, keine Ahnung. 75.000. Boah, ich sag so 70.000. 5.000 bis 7.000. 7000! 7.000 ist nur die Stadt, das ist ein Dorf. Ah, ich mein, ja, das ist St. Gallen Stadt. Ja. Ganz St. Gallen Kanton. Nein, St. Gallen Stadt. Ja, eben 7.000 oder so. Das habe ich auch von Abu. Das habe ich von Abu. Was gibt 7 plus 7 mal 7? 40. Wie kommst du auf das? 7 mal 5, da gibt. 7 mal 7. Ah, 7 mal 7. So geht das. Also 7 plus 7 mal 7. 13. Was für 13? Punkt vor Strich. Ja, aber wie kommst du auf 13? Ich weiß auch nicht. Ich hab auf TikTok gesehen. Ey, schaut bitte keine TikToks an. Schaut einfach keine TikToks mehr an, gell? Es macht doch blöd. Boah, warte. Fragst ihn, Bro, checkst. Ey, Ich könnte selber. keiner kann Mathe, Bro, St. Gallen, hast du gesehen? Ist das so? Keiner in St. Gallen kann Mathe. Das ist nur, weil die letzte Reihe im Sitzen war. 7, 1, 2, 3, 4, 7 plus 7 sind 14. 77. Ich habe keine Mathe. Ich bin überfordert. 7 plus 7 gibt 14. 7 mal 10 sind 70. Mal 4. Geht 7 mal 4? 28. Dann sind 98. Ich habe zwar Genau. länger gebraucht, aber sie hat es richtig. Das ist richtig. Yay! Nein, ich nicht. 81. 54. 81. Also 7 mal Nein, Oh, 7 mal 51. 108. Wenn ihr jetzt in einer Beziehung wäret, was dürfte eure Freundin nicht machen? Ja, natürlich fremdgehen. Nur das. Und mit anderen Typen rausgehen, ja. Ich muss mal sagen, das Gleiche. Alles Gleiche. Nicht mit anderen Typen hängen und nicht fremd gehen. Darf sie Alkohol trinken und so? Mit so einem gewissen Maß. Bro, sie kann machen, was sie will, Bro, checkst. Ja. Du stellst keine Regeln, du sagst, okay, gut. Solange sie glücklich ist, bist du selbst. So in dem Sinne. Romantiker. Mit Typen Kontakt haben, also so beste Kollegen und so, weil wenn sie mich hat, für was ist sie noch ein bester Kollege? Fühl ich, fühl ich. Also ich habe keinen besten Kollegen, nicht so freizügig anlegen. Und wenn sie rausgeht, immer Standard haben und schreiben. Wenn sie viel mit Typen Kontakt hat oder so, ja. Ja, auch so, wenn sie beste Freund, beste Kollege hat oder so. Ich bin auch zu der Meinung, wenn sie den besten Kollegen. Kein Kontakt mit Typen, anderen Typen und kein bester Freund. Ja, voll. Nicht so Kennex-Style, weißt du? So. Ja, ey, nein. Also Leute, das war's von der Umfrage, von der kurzen Umfrage. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls ihr mehr gesehen wollt, dann abonniert den Kanal und liket das Video. Peace. Habt ihr eine Message an die Leute? Message, ja, folgt den Boys und ich weiß nicht. Genießt das Leben, macht keinen Scheiß und ja. Folgt diesen beiden und macht keine Faxen. Sollen sie in der Schule anstrengen? Die Leute? Nicht? Nein, Du auch nicht? Okay. Wieso eigentlich nicht? Ich finde Leo auch so, wenn ich gefunden habe, findet sicher auch. ich weiß echt nicht. Das ist mal ein Statement.